So, jetzt beginnen wir eine Probefahrt mit einem Jaguar SS 100 und das ist deshalb ein ganz besonderes Fahrzeug, weil es der dritte gebaute der Serie überhaupt ist. Ja, also das erste, was mir hier auffällt, ist, wie smoothly das Auto läuft. Der hat eine ganz tolle 3,5 Liter Maschine. Das heißt, das ist die starke Motorisierung mit 125 PS. Der Wagen läuft hervorragend. Der befindet sich auch in einem optisch und technischen Zustand. Der ist ganz, ganz oben anzusiedeln, das merkt man. Ich habe jetzt zwar ein bisschen gebraucht, bis ich hier drin war, bis ich mich hier reingeklemmt habe. Aber wenn man da mal sitzt, ich bin 1,84 Meter, dann sitzt man vorzüglich. Die Maschine hat immerhin 125 PS mit 3,5 Litern Hubraum, die sich dann auf 6 Zylinder verurteilen. Und ich merke das jetzt, wo ich mal so ein bisschen drauf trete. Also der hat richtig Druck. Das ist ein richtig tolles Auto. Er geht richtig gut. Wir fahren jetzt bei 2.500 Umdrehungen. Und ich muss sagen, das ist ein klasse Auto. Das Auto ist ja seinerzeit in Coventry gebaut worden in England. Zu einer Zeit, da hieß die Firma noch SS. Die haben wir 1945 nach dem Krieg das dann umbenannt in Jaguar. Und in den 30er Jahren, als diese Autos gebaut wurden, gab man den Autos noch Tiernamen. Das war dann ein Zeichen, ein Synonym für Eleganz und Kraft und Überlegenheit. Und das kann man von dem Auto ja sagen. Der Jaguar SS 100 ist ein absolut legendäres Auto. Ich würde mal fast sagen, wenn man jetzt von den Sportwagen so wie dem E-Type oder D-Type mal absieht, ist der SS 100 das legendärste Auto, was Jaguar jemals gebaut hat. Oh, also er hat schön Kraft, er zieht gut durch. Oh, er macht richtig Spaß. Tolles Ding, hat einen guten Geradeauslauf. Er liegt schön in der Hand. Wunderschöner Wagen, wunderschöner Wagen. Heute geht das Wetter auch. Wir haben heute ein bisschen Tauwetter bei 7 Grad. Gestern Abend hat es geregnet, Straßen sind salz- und eisfrei, dadurch kann man wieder gut fahren. Haben wir eigentlich gar nicht mit gerechnet. Also dieser Blick, den man hier hat vorne über die Motorhaube mit den wunderschönen Chromlampen, das ist einfach fantastisch. Aber er ist ganz, ganz elastisch, die Maschine. Ganz elastisches Auto. Man merkt auch, dass das alles neu ist. Der Wagen ist ja 1993 restauriert worden, vollständig. Als er wieder in England war, der Wagen ist mehrfach hin und her gependelt zwischen den Vereinigten Staaten und England. Es gab entweder amerikanische Besitzer oder englische Besitzer von dem Auto und die alle Rennen mit dem Wagen gefahren sind. Die haben an allen Veranstaltungen teilgenommen. In den 30er Jahren sind sie auch gut mit dabei gewesen, haben also richtig Rennen, also richtig Siege eingefahren mit dem Wagen. Und das ging dann bis hin zu Goodwood, wo der Wagen 1993 dann das letzte Mal nach England gekommen ist. Und da ist das Auto dann versteigert worden auf einer Auktion. Und der Besitzer hat das Auto lange, lange besessen und hat den Wagen dann voll restauriert. Und das ist wirklich sehr, sehr gut gemacht worden. Das merkt man jetzt noch. Also ich fahre selten ein Vorkriegsauto, was sich in einem so guten Zustand befindet. Es geht jetzt hier ein bisschen den Berg hoch, aber ich muss sagen, der zieht gut. Ja, guck mal, wir sind ganz tieftourig bei 1000 Umdrehungen und kommt der hier noch hoch. Das machen längst nicht alle Autos. Das Auto muss ein tolles Drehmoment haben. Ganz tolles Drehmoment. Ich muss auch sagen, ich bin überrascht, wie kommod er sich fährt. Das Einzige, was man machen muss, da muss ich Kerben unter die Hacken machen, unten ins Bodenblech, damit die Beine ein bisschen tiefer sitzen, die Knie. Sonst ist das Auto schlichtweg sehr, sehr knapp bemessen mit der Lenkung. Die liegt dann nämlich ja auf den Beinen. Aber so zum Fahren, vom Handling her, ist das ein schöner Wagen. Und was ich ja toll finde, ist den technischen Zustand. Der ist ja fantastisch, der Wagen. Fährt wunderschön an. Er kuppelt und schaltet sich auch sehr gut. Also ist alles in Ordnung bei dem Auto. Und das Tolle ist ja, dass er wirklich Kraft hat. Also man kann sehen bei dem Auto, er hat Kraft, er beschleunigt gut. Er hat eben diese tolle 3,5 Liter Maschine, die ja legendär ist, die sehr lange gebaut wurde.
Jetzt, ich kann teilweise, ich habe etwas zu große Schuhe an und dadurch bleibe ich teilweise am Bremspedal hängen. Das ist das Problem. Ich hätte mir andere Schuhe anziehen müssen. Ist natürlich bei dem Wetter heute traumhaft hier zu fahren. Wenn man sich überlegt, das ist die Baunummer 3 und das ist der zweitälteste SS100, den es überhaupt gibt auf der Welt, mit kompletter Geschichte. Die gesamte Historie ist vorhanden. Das Gutachten, das Heritage-Gutachten aus England haben wir da. Das Auto ist 100% echt. Es stimmt alles an dem Wagen. Also das ist wirklich ganz, ganz selten, dass nicht nur ein guter Zustand der Fall ist bei so einem Auto, sondern dass der technisch gut ist, dass die Historie komplett stimmt und dass man dann noch das Glück hat, an so ein Auto überhaupt ranzukommen. Viele solcher Autos gehen aber eben so unter der Hand weg. Da haben wir Glück gehabt, dass wir so einen tollen Wagen hier im Angebot haben. Ich kenne so einige am Markt, ich habe auch schon einige verkauft, aber in dieser Qualität wie der Wagen ist noch nicht. Der Wagen ist, man kann sagen, exzellent. Ist wirklich ein exzellentes Fahrzeug. Übrigens SS100, um das mal zu erklären. Das 100 heißt 100 Meilen. Das war in den 30er Jahren eine richtig hohe Geschwindigkeit. Und SS100 hieß das Auto für 100 Meilen schnell. Das sind ungefähr 160 Stundenkilometer. Und das ist eine ganze Menge mit so einem Auto. Aber so mit dem Wagen 140, 150 zu fahren, würde ich mich trauen. Also ich denke, das kann man machen. Der liegt sicher auf der Straße. Der läuft hervorragend. Die Maschine hört sich ganz gesund an. Ganz gesunder Motor. Nur leider geht mir gerade die Stimme weg, weil das ein bisschen kalt ist. Ich glaube, ich setze mir gleich mal eine andere Kappe auf. So, jetzt habe ich meine Lederkappe weggemacht und habe die Kappe. Aus gutem Grund gab es das ja früher, weil wenn es gewisse Temperaturen hat, wird es wirklich zu kalt. So, jetzt müssen wir mal gucken, kommt da einer? Kannst du mal gucken? Ist frei. Ist frei, wunderbar. Ach ja. Man merkt dem Auto an, dass er richtig gut beschleunigen kann. Das Ding hat richtig Kraft. Das ist ein Auto mit einer sehr starken Maschine und was mir auffällt, das Auto hat ein tolles Drehmoment. Also der schiebt schön an, der Wagen. Ich glaube, dass er damit jeden Alpenpass hochkommt. Der Wagen wird auch im Gebirge keinerlei Probleme machen. Also bei diesem Auto ist ganz wichtig, dass ihr das richtige Schuhwerk anhabt. Schmale Schuhe, ich habe etwas zu breite Schuhe an, dann könnt ihr die Pedale optimal auch treten. So muss man ein bisschen aufpassen, aber der schaltet sich gut, der kuppelt sich gut, der bremst wunderbar. Man muss beim Bremsen aber ein bisschen vorsichtig sein, er macht ein bisschen so. Das tun viele Vorkriegsautos immer. Vorher ein bisschen konzentrieren vorm Bremsen, immer Abstand halten. Wichtig beim Vorkriegswagen. Gas geben. Ja, Sound ist gut, ja. Ja, der macht richtig was. Nur mit den Bremsen muss man echt aufpassen. Da muss man es echt gut sich konzentrieren. Die Lenkung schön festhalten. Das war 1936 noch nicht so gut durchdacht wie heute. Und also das Auto, das braucht schon ein bisschen Aufmerksamkeit beim Fahren. Man kann nicht einfach voll Gas geben und denken, er hat ABS und Airbag und so. Das haben die Autos alle nicht. Und das muss man einfach auch wirklich wissen und auch beherzigen. Also so einen Wagen zu fahren, macht Spaß, ist eine tolle Faszination, ist vor allen Dingen ein außergewöhnliches Erlebnis. Aber es erfordert Aufmerksamkeit und Vorsicht. Das muss ich euch sagen. Aber dann hat man natürlich mit so einem Paradestück wie diesem SS100 mit einer 3,5 Liter Maschine einen fantastischen Wagen. Also sowas bekommt man selten und in dieser Qualität wie das Auto sind Vorkriegsautos vielleicht 3%, wenn überhaupt. Also als der Wagen 1993 in England restauriert wurde, muss das sehr, sehr gut gemacht worden sein. Wirklich sehr, sehr gut. Und man spürt auch, dass hier fachkundige Hand am Werke war.
Oft werden ja Autos verschlimmbessert, dann fummelt da einer rum, dann da. Aber vor 27 Jahren ist das hier alles gemacht worden, komplett. Und da spüre ich beim Fahren, das ist wirklich hervorragend gemacht worden, das merkt man. Das sieht man übrigens auch an jedem Detail bei diesem Auto, dass der en Detail wirklich im guten Zustand ist. Auch toll, wie der jetzt die Berge hochfährt. Der hat richtig Drehmoment, das ist eine ganz gesunde Maschine. Die verschluckt sich nicht, die stottert nicht. Das ist wirklich ein tolles Auto, also hätte ich nicht mit gerechnet. Das Auto hatte ja, als er geboren ist, mal eine 2,5 Liter Maschine. Und 1962 ist die Maschine kaputt gegangen. Dann haben sie die letzten, die es damals noch gab, 3,5 Liter Motoren hier reingebaut. Was ein Glück, also er fährt ja ganz anders damit. Deswegen sind ja auch die 3,5 Liter SS100 sehr, sehr wertvoll. Machen wir die Hand raus, muss er abbiegen. Ja. Weiß nicht, wo der muss die Hand raushalten. Da ist irgendwie so einer hinter uns, richtig. Ich weiß hier nicht, wo der Blinker ist. Ja bei jedem von diesen älteren Autos anders. Ja, jetzt geht diese schöne Probefahrt zu Ende. Also das war wieder ein ganz besonderes Erlebnis, dass man mit dem SS100 fährt, hat man ja auch wirklich selten. So, jetzt biegen wir ein. Es war eine ganz außergewöhnlich schöne Probefahrt, weil dass man mit einem SS100 fahren kann, von dieser Qualität, wie dieses Auto hier ist, das ist eigentlich normalerweise gar nicht möglich. Ich halte jetzt an, ich erzähle euch gleich noch ein bisschen was zum Auto, was ich noch nicht gesagt habe. Also tolle Probefahrt, vielen Dank. Das wirklich Interessante bei dem Auto ist, das könnt ihr hier sehen, hier ist der Wagen vorne drauf. Der Wagen ist über sein ganzes Leben lang komplett dokumentiert. Das Auto hat mehrfach den Besitzer gewechselt, ist zwischen den Kontinenten hin und her gegangen, mal in England, dann wieder drüben in Amerika, dann wieder in England. Hat seitdem das Auto existiert, also seit 1936, permanent an Rennveranstaltungen teilgenommen, hat mehrfach sehr gute Plätze belegt. Und das ist das Interessante, das Auto ist eigentlich komplett dokumentiert. Wir haben diese wunderschöne Akte, wo man alles nachlesen kann. Hier gibt es Bilder von Rennveranstaltungen von dem Fahrzeug. Also es ist alles voll dokumentiert. Und das Tolle ist, als der Wagen dann 1993 wieder nach England gekommen ist zu einem englischen Besitzer, hat dieser englische Besitzer dieses wunderschöne Auto wirklich ganz toll renovieren lassen. Und zwar gründlich, von Grund auf. Er hat ja 1962 bereits die 3,5 Liter Maschine bekommen, weil die kaputt gegangen war. Die ist aber dann auch nochmal revidiert worden. Und das Auto fährt sich heute also genauso gut, wie er aussieht. Denn das Auto ist ja eine absolute Augenweide. Anders kann man das nicht sagen. Und er fährt sich genauso schön, wie er hier steht. Er hat diese tolle Farbe schwarz. Er hat rotes Leder in. Er ist natürlich als echter Engländer rechtsgelenkt. Der Wagen ist ja 1936 in Coventry geboren. Und wie gesagt, dann später nach Amerika. Und wir können alles dokumentieren. Es ist immer viel gemacht worden von den Besitzern. Das Auto hat auch das Zertifikat aus England. Wie heißt das gleich? Heritage-Zertifikat. Genau, Heritage hat er auch. Also ist alles vorhanden, was man zu so einem tollen Auto braucht. Vielleicht noch mal ein paar Erklärungen. Er hat hier hinten noch die original englischen Nummern drauf. Die gibt es, die Original-Rückleuchten. Hier vorne die schönen Schraubverschlüsse auf Speichenrädern, das ist das Reserverad. Und es ist alles, also die ganze Karosse, der Lack, das ist wirklich alles in einem vorzüglichen Zustand. Und ich wüsste jetzt überhaupt nicht, was man jetzt machen sollte. Also ich habe ja solche Autos schon gehabt, da wusste man, jetzt musste erst mal 10.000 € investieren und dies machen und das machen. Ich wüsste gar nicht, was man hier tun soll. Man setzt sich rein, man fährt los und man hat wirklich ein fantastisches Auto. Auch wenn ihr euch mal das Armaturenbrett hier vorne genau anseht, der gesamte Chrom, die gesamten Instrumente, alle in einem hervorragenden Zustand. Man muss vielleicht ein bisschen sauber machen. Jetzt scheint da gerade die Sonne so drauf, da sieht man das ein bisschen. Auto kommt ja aus einer Sammlung, so, aber dann ist es alles tipptopp. Der Chrom ist im hervorragenden Zustand. Hier vorne kann man sehen, es handelt sich um einen Jaguar SS. Erst seit 1945 hieß dann die Firma ja auch wirklich Jaguar. Und zu dieser Zeit damals, in den 30er Jahren, gab man ja den Autos immer Tiernamen, weil das einfach war ein Zeichen für Vitalität und für Geschmeidigkeit, für Eleganz, für Kraft. Ja, und all das verkörpert wirklich dieser wunderschöne Jaguar hier. Hier vorne seine großen, tollen Lucas-Lampen, die er hat, steht im Auto hervorragend. Hier vorne steht die 100 drin, wie gesagt, gilt ja für 100 Meilen. Das Auto ist ja seinerzeit 100 Meilen, das bedeutet auch SS 100, 100 Meilen schnell gewesen. Das entspricht ungefähr 160 Stundenkilometer.
Ja, und der Wagen ist von 0 bis 100 in circa 10 Sekunden beschleunigt, was eine ganze Menge ist für so ein altes Auto. Stellt euch mal damals die Straßen vor. Also Autobahnen gab es ja nicht so viele, es gab noch viele Schotterpisten und kleinere Landstraßen, die längst nicht so ausgebaut waren wie heute. Da war das einfach fantastisch. Aber schaut euch noch mal an, was das für ein wunderschönes Auto ist, wenn man sich überlegt. Der Wagen war ja damals der direkte Konkurrent zum BMW 328. BMW 328 hatte eine 2-Liter-Maschine und 80 PS. Dieser hier immer 3,5 Liter, ja fast das Doppelte. Und damit 125 PS. Also es war ein echter Konkurrent. Und ich sag mal von der Eleganz und von der Schönheit, also das ist ja ein unverkennbares Gesicht, dieser SS 100. Also jeder, der den Wagen sieht, der sagt, ja klar, SS 100. Das Auto ist eine echte Ikone. Das ist eine wirkliche Ikone. Für technisch Interessierte mache ich euch jetzt ganz kurz mal die Haube auf. Von dieser schönen, eleganten Motorhaube. Zur Kühlung alles voller Riffeln. Das haben sie toll gemacht. Hier oben sehr, sehr schön. Das ist der Originaldeckel. Jaguar SS ist da schön eingraviert. Da hat er die 2-Vergaseranlage. Da seht ihr die 3,5 Liter Maschine. Rein 6-Zylinder. Das ist wirklich ein ganz, ganz toller Motor. Der war zur damaligen Zeit also wirklich Leistungsträger bei Jaguar. Das war das Beste, was man vor dem Krieg bekommen konnte. Und da war ich eben selbst überrascht, wie seidenweich das Auto läuft, wie toll der durchzieht, wie gut er beschleunigt, der verschluckt sich nichts, der läuft, der könnte auch im tiefen Gang anfahren, passiert überhaupt nichts mit. Das ist ja oft der Fall, man verschaltet sich in Ruppel, Ruppel, dann ist das Ding aus. Passiert bei dem Auto nicht. Das haben wir eben getestet. Und der geht auch ganz schön ab. Und was einem auch auffällt, der hat richtig Dampf, der hat einen richtig tollen Sound, der Wagen. Macht mir persönlich Spaß. Also mal ein leises Auto wie Elektro, das ist nicht so meins. Ich finde sowas besser. Das motiviert mich mehr, sagen wir mal so. Das begeistert mich ganz einfach. Tolle alte Technik von damals, wenn man hier reinkommt, ist auch stilistisch wunderschön gemacht, dieses Auto. Mit dieser tollen Scheibe. Ich sag's mal wieder, auch wenn es nicht gerne gehört wird, aus massivem Chrom. Ist ja sehr dick, der Chrom, eingefasst in diese relativ kleine Scheibe. Das sieht einfach klasse aus. Das sind Stilelemente, die gibt es heute so gar nicht mehr. Ein wunderschönes, elegantes, tolles Auto. Die Jaguar-Ikone schlechthin. Wäre vielleicht manchmal gut, wenn Jaguar heute noch mal gucken würde, was sie früher für tolle Autos gebaut haben. So der Nimbus Jaguar ist ja nicht mehr ganz so, was ich sehr, sehr schade finde. In den 30er, 40er und 50er Jahren hat Jaguar ganz tolle Autos gebaut, faszinierende Autos. Ging ja hin bis zum Mark II. Und der letzte schöne, wie ich fand, das war ein Sovereign, 12-Zylinder. Naja, und danach dann wurde es irgendwie weniger. Aber das, was Jaguar mal auf die Beine gestellt hat, das war allererste Klasse. Bitte sehr. Also das Auto jetzt in der Abendsonne hier bei etwas kühleren Temperaturen, aber wunderschön. Das Tolle ist, wie schön der Chrom da auch zur Geltung kommt. Auf diesem schwarzen Lack, der übrigens eine tolle Tiefe hat. Der ist ganz toll lackiert, der Wagen. Den haben wir jetzt noch gar nicht aufpoliert. Wir haben den Wagen wegen des schönen Wetters heute gleich auf die Straße gebracht. Es hatte gestern Abend noch geregnet, da ist der ganze Salz runter. Jetzt war es trocken, da haben wir gesagt, komm, jetzt fahren wir das tolle Auto. Also wenn wir den noch richtig aufgearbeitet haben, steht der Wagen noch viel besser da. Aber der ist jetzt schon, also ein wunderschön elegantes Auto in einem absoluten Top-Zustand. Übrigens, das Auto hat natürlich ein Verdeck, was man auch schließen kann. Hier gibt es Steckscheiben dazu, dann ist der Wagen geschlossen bei schlechtem Wetter. Aber eigentlich lieber fahren möchte man natürlich offen, da braucht man gute Kleidung. Aber für den Fall der Fälle, wenn man eine Rallye fährt oder weiter unterwegs ist, Auto hat Steckscheiben, kann also komplett zugemacht werden und ist damit auch bei Regen gut fahrbar. Bei diesem Jaguar befindet sich der Tank hinter dem Reservereifen. Das ist hier die Tankkiste, hat ungefähr einen 50 oder 55 Liter Tank. Ja, da ist ab und zu mal Sprit rausgelaufen. Das ist so die einzige Stelle, wo er so ein bisschen vom Lack nicht so ganz hundertprozentig ist. Das hat mit dem Sprit zu tun. Aber sonst ist der gesamte Lack bei dem Auto wirklich fantastisch. Wirklich ein super Auto, hat einen tollen Sound, ist technisch in einem hervorragenden Zustand. Und ich glaube, es gibt nur sehr, sehr wenige SS 100 auf der Welt, die so eine tolle Historie haben, in einem so guten Zustand sind und so toll fahrbar sind. Und was ich persönlich noch gut finde, Schwarzlederrot ist auch meine Farbe, steht dem Auto unglaublich, wirklich gut, weil der Chrom da so richtig zur Geltung kommt. Was kosten solche Autos? Also die werden heute gehandelt, je nach Zustand, ich sag mal zwischen 350 und 700.000 Euro. In dieser Preisspanne liegt unser Auto auch. Und da würde ich wirklich vorschlagen, wir haben eine tolle Akte, ihr könnt euch den hier angucken. Ihr könnt auch mal eine Probefahrt machen, wenn es wirklich sagt, ich will das Auto wirklich haben. Ja, da freue ich mich drauf. Ich wünsche euch also alles Gute. Hat mir wieder Spaß gemacht, mit euch zusammen Jaguar zu fahren dieses Mal. Unser nächstes Video ist in Arbeit, das kommt in Kürze. Freue mich darauf.
Bleibt gesund, euer Stefan Luftschütz. Bis demnächst. Ciao.